Herzlich willkommen zum Singenden Adventskalender und heute singen wir das Lied Nummer 8 Es kommt ein Schiff geladen, gemeinsam mit dem Kirchenchor Blankenberg unter der Leitung von Juko Hoppe. Viel Freude und singen Sie mit! Es trägt Gottes Unvollgnaden, des Vaters Ewigs Wort. Das Schiff geht still im Triebe, es trägt ein teure Last. Das Segel ist die Liebe, der Heiligkeits, der Mars. Der Anker auf der Erde, da ist das Schiff am Land. Das Wort will Fleisch uns werden, der Sohn ist uns gesandt. Zu Bethlehem geboren, im Stall ein Kindelein, Gibt sich für uns gelohnt, gelobet muss es sein. Und wer dies Kind mit Freuden und Fangen küssen will, Muss vorher mit ihm leiden, groß frei und mater viel. Danach mit ihm auch sterben und geistlich auferstehen, Das ewig Leben erben, wie an ihm ist geschehen. Dannach mit ihm auch tot zä Auswahl des Celtem